Es ist weiterhin Pflanzzeit. Zuerst schnappe ich mir ein paar Zucchini und Bohnen und mache mich auf zu einem Hochbeet, welches fast frei geworden ist. Der Salat ist dort fast abgeerntet. Insgesamt werde ich dort 3 Zucchini setzen und ich als Mischkulturpartner an dem Hochbeet wieder Bohnen nutzen, damit diese hier Stickstoff in den Boden mit anreichern können und meine Zucchinis besser wachsen können. Küchenabfälle sammle ich auch schon jeden Tag und mulche gleich damit meine Beete, damit wirklich kein einziger Fleck offener Erde übrig bleibt. Dann noch eine kleine Rankhilfe für die Bohnen und fertig ist das Hochbeet. In anderen Hochbeeten wächst noch ein schön leckerer Lolo Rosso und wenn der weg ist, kommen dort die Melonen rein. Als nächstes werden noch Töpfe vorbereitet, damit ich hier noch einige Paprikas für die Terrasse zusätzlich anbauen kann. So kriege ich noch eine zusätzliche feine Ernte und muss die Pflanzen nicht dann unnötig nochmal in den Kompost werfen. Ich kann sie auch in den Winter eventuell auch ins Haus mit reinstellen zum Überwintern. Einige Pflanzen stehen auch schon dort. Neue Salatpflanzen dürfen natürlich auch nicht fehlen. Immer wieder nachsetzen, damit man immer weiter ernten kann. Und hier eine meiner Lieblingssalatsorten, nämlich der Batavia-Salat. Auch gleich an der Terrasse wird das Beet vorbereitet, das Beikraut entfernt und mit der Gabel kurz aufgelockert, damit auch hier Gurken ihren Platz finden. Zwischen den Pflanzen habe ich einen Abstand von gut 30 cm und ranken werden sie auch hier mit Hilfe von den Tomatenstäben. Und später kommen dann nochmal Tomatenhaken mit dazu. Im Folientunnel geht es dann auch genauso weiter. Pflänzchen aussuchen und weitere Gurken setzen. Hier darf auch erstmal die Ackerwinde und die Disteln weichen. Habe auch hier ohne Handschuhe gearbeitet und eine kostenlose Akupunktur dann bekommen. Die Wurzeln finde ich schon richtig monströs von den Disteln. Dann kommen vorsichtig die kleinen Gurken in die Erde. Einfach aufpassen auf die Wurzeln, die sind sehr empfindlich und eure Pflanze kann es euch wirklich übel nehmen und deswegen auch eingehen. Dann wird noch alles frisch mit grünem Mulchmaterial gemulcht. Danke an meinen Nachbarn dafür. Und Tomatenstäbe dienen auch hier wieder als Rankhilfe. Auf der anderen Seite geht es dann mit den Honigmelonen weiter. Keine Wassermelonen, die wandern alle ins Hochbeet. Einfach aus dem Grund, weil die Honigmelonen einen etwas stärkeren Wuchs haben, die mir die letzten Jahre die Wassermelonen immer verdeckt haben. Die kommen dann mehr ins Hochbeet. Im Folientunnel, sowie auch im Hochbeet, werde ich natürlich Melonensorten nutzen, die sehr früh sind, die für den deutschen Anbau gut geeignet sind. Selbstverständlich wird hier auch nochmal alles mit Grasschnitt gemulcht. Dann kommen wir zur Tomatenpflege. Die guten Tomaten können an Tomatenhaken angebunden und ausgegeizt. Ich werde sie hier eintriebig kultivieren, damit ich hier schön große Früchte ernten kann. Auch die Arbeit um einiges einfacher ist und auch die Durchlüftung besser wird. Bei gut 150 Tomaten ist es auch schon ein Heidenstück Arbeit. Die Königsblüten entferne ich auch schon mal. Die Früchte sind mir viel zu verwachsen und ziehen mir viel zu viel Kraft. Die Geiztriebe, wenn ihr die entfernt, könnt ihr den nochmal ins Wasser einlegen. Die werden dann nochmal Wurzel schlagen und so bekommt ihr nochmal kostenlose Pflanzen. Und die Balkontomate darf auch vor sich hin wachsen, wie sie will. Die gehört nicht ausgegeizt. Dann wird es nochmal anstrengend. Mir hat man ein Gemisch von Humus und Hühnermist gebracht. Und das musste ich erstmal mit dem Schubkarren abtragen und habe hier bei mir im Garten verschiedene Komposthaufen gemacht, damit ich das für eine Zeit gut absetzen kann. Der Hühnermist ist mir noch viel zu scharf und das kann mir die Wurzeln von den jungen Pflanzen einfach zu sehr verbrennen. Und nach anstrengender getaner Arbeit beobachte ich noch gerne die Bienen. Am blühenden Kohl schwirren sie umher, die beiden Holzbienen fetzen sich auch noch gegenseitig und am Beimwell genießen die Hummeln auch die schönen Blüten. Ach, wie schön.